Seht ihr das? Ich habe mich geschminkt. Ich glaube, ich habe mich noch nicht... Ich glaube, ich habe mich ewig nicht mehr geschminkt. Ich kann dir nicht sagen, wie lange nicht mehr geschminkt. Und... Kennt ihr das Gefühl, wenn man so blinkert und man sieht die Wimpern? Das habe ich jetzt. Ich sehe immer die Wimpern.